Hallo allerseits, willkommen zum dritten Teil des Bauberichts über das Sonderkraftfahrzeug 251-7 Ausführung D von Dragon im Maßstab 1:35. In diesem Teil werden wir das Modell lackieren und altern, also im Grunde genommen komplettieren, und im nächsten Teil kümmern wir uns dann ums Diorama. Bevor es aber an die Lackierung geht, möchte ich noch ein wenig Zuladung noch ans Modell kleben. Das ist jetzt Geschmackssache, wie man das macht. Manche lackieren das separat und später, wenn das Modell fertig lackiert ist, kleben sie es rein. Ich bin jemand, ich klebe das meistens eigentlich schon vorher rein. Der Bausatz kommt ja auch schon mit ziemlich viel Ausrüstung, wie man hier sehen kann. Da habe ich mir ein paar Sachen ausgesucht und auch noch ein paar andere übrige Teile, die ich noch so rumfahren habe. Und das Modell, das Fahrzeug hat auch ziemlich viele Ablagemöglichkeiten hier an den Bänken, und da werde ich das reinkleben. Die Zuladung ist ein ziemlich wichtiges Element bei so Modellen, weil die Militärfahrzeuge selten im Feld so unterwegs waren, wie sie aus der Fabrik rausfahren, sondern die Besatzung hat alles Mögliche an Werkzeug dabei, Munitionskisten und persönliche Gegenstände. Also das sieht meistens aus wie bei den Kesselflickern, da ist einfach alles eingeladen, was irgendwie von Nutzen sein könnte. Nun können wir das Ganze grundieren. Ich habe die ganzen Reifen und Laufrollen hier auf so kleine Schaschlikspieße und Sandstocher gesteckt, damit man das einfach in der Hand halten kann. Ganz nützlich bei Teilen, die man nicht wirklich gut aufspießen kann, ist, wenn man einfach ein bisschen von dem Patafix nimmt. Das ist wie so eine Art Knetmasse. Ja, wenn man da einen kleinen Klumpen hinten hinklebt und dann den Zahnstocher rein drückt, dann hält es eigentlich ganz gut. Beim Airbrushen spielt die Farbe natürlich die große Rolle. Die muss passend verdünnt sein. Da gibt es kein Patentrezept, das muss jeder irgendwie selber rausfinden. Das ist leider das Problem dran. Ich kann da auch keine definitive Angabe machen, wie viel verdünner zu wie viel Farbe. Das ist leider eine Sache, die man einfach selber rausfinden muss. Ich kann da nur ein paar Tipps geben. Bei den Refellfarben ist zum Beispiel so mit dem Mischverhältnis sowieso nicht möglich, das anzugeben, weil wenn man die kauft, sind die von der Konsistenz meistens sehr unterschiedlich. Mal recht flüssig und mal, so wie hier, extrem zäh. Also die Farbe bleibt ja fast stehen. Also so können wir auf jeden Fall nicht airbrushen. Ich habe jetzt hier zum Beispiel eine Dose, da ist es schon ein bisschen verdünnt. Da sieht man, wenn es so ungefähr ist von der Konsistenz, dass es so schön abtropft, dann ist es fürs Airbrushen schon gut. Vielleicht noch einen Ticken mehr Wasser reingeben, dann ist es auf jeden Fall gut. Zu dünn darf man es auch nicht machen, sonst spuckt die Airbrush-Pistole. Also ich bin jemand, der die Farbe lieber ein bisschen dicker hat. So als Daumenregel, falls das hilft. Wenn die Farbe so die Konsistenz hat, bisschen dicker wie Milch zum Beispiel, dann ist es okay.
einer speziellen Grundierungsfarbe arbeitet oder gewöhnliche Acrylfarbe nimmt, ist meiner Meinung nach ziemlich egal. Ich habe da nie Probleme, dass da irgendwie was abbröseln würde. Die Revell-Farben, die haften ziemlich gut, auch auf Fotoads-Teilen oder auch auf Resin. Also ja, da spezielle Grundierungsfarbe mir zuzulegen, das sehe ich nicht ein. Was auch immer verwendet wird, wichtig ist immer, dass das Modell wirklich komplett deckend mit der Grundfarbe da überzogen ist. Wenn das nicht der Fall ist, kann irgendwo nur das Plastik durchscheinen und das kann eventuell später bisschen nervig werden. Die schwarze Farbe dient nämlich auch als leichte Schattierung. Wenn wir jetzt als nächstes das Sandgelb auftragen, müssen wir da nicht mehr so eine dicke Schicht nehmen, sondern da reicht eine dünne Schicht. Und ja, ich sag mal in Vertiefungen, ja, oder auch jetzt im Innenraum, sich hinterhalb von den Sitzbänken und so, da kommt die sandgelbe Farbe halt nicht so gut hin. Und dadurch entsteht auch gleich schon so ein leichter Schatteneffekt. Nur ganz minimal, aber ich finde fürs Auge recht angenehm. Wenn da noch ein bisschen graues Plastik sichtbar wäre, wäre das ziemlich ungünstig. Deswegen bei der Grundierung nicht sparen, lieber nochmal eine zweite Schicht auftragen, um sicher zu gehen. Tannenmuster an die Reihe. Ich habe mir das Fahrzeug hier ausgesucht. Das ist sandgelb mit dunkelgrünen Tannflecken. Ich werde allerdings nicht hergehen und das Muster hier genau übertragen, sondern ja, ich sprühe halt sowas Ähnliches auf.
das Modell nochmal mit Sandgelb ganz leicht übernebelt, damit ich ein paar kleine grüne Sprenkler und so, die daneben gegangen sind, auf die Art beseitigen kann. Oder auch hier am Fahrwerk habe ich ein bisschen drunten reingesprüht oder auch im Innenraum, und da werde ich nochmal ein bisschen nacharbeiten. Außerdem durch dieses leichte Übernebeln wird der Farbkontrast ein bisschen rausgenommen. Das gefällt mir persönlich ein bisschen besser, wenn das ein bisschen abgetönter aussieht. Die Revell-Farben lassen sich echt 1A spritzen, da fehlt sich gar nichts. Wenn ich jetzt hier eine dreifarbige Tarnung machen würde, dann würde ja noch Braun dazukommen. Da kann ich euch auch noch sagen, verwende ich entweder Matt 37 oder Matt 84, es geht beides ganz gut. Mache ich mal so, wie ich gerade Lust habe. Hier das kleine Dach mit dem MG, das war nur eingesteckt. Müssen wir ja noch offen haben, damit wir später die Figuren einsetzen können. Aber damit eben das Tannmuster vom Verlauf her stimmt, habe ich das eben nur mal so reingesteckt, damit es dann auch passt. Jetzt können wir weitermachen mit der Detailbemalung. Das nimmt einige Zeit in Anspruch, aber ich finde, das ist einer der Schritte, die mir am meisten Spaß machen.
damit wäre die Detailbemalung auch erledigt. Wie ich da vorgehe, ist natürlich ein bisschen komisch, das gebe ich zu. Ich mag das einfach, wenn die Teile schon an Ort und Stelle sind und ich die dann so bemalen kann. Ich denke, manch andere bevorzugt, ja, die Teile separat zu haben und die dann erst später einzukleben, nachdem sie eben einzeln lackiert wurden. Das bleibt jedem selber überlassen. Mir macht es irgendwie Spaß und es wird auch gut immer, also sehe ich keinen Grund, das einzeln zu machen. Je weniger Teile ich da habe zum Hantieren, desto besser. Leider hat der Bausatz keine Magic Tracks, das heißt, die sind hier am Gießasch dran mit ziemlich vielen Befestigungspunkten. Die, ja, muss ich jetzt wohl oder übel alle einzeln ausschneiden. Es sind 2 Teile, eben die Kettenglieder und dann auch noch die Gummibelege. Das geht extra. Wer das nicht machen will, es gibt auch einen Ausweg. Von AEV Club gibt es hier dieses Set. Das ist eigentlich gedacht, ja, um die Tamiya-Bausätze ein bisschen aufzuwerten. Da ist das komplette Fahrwerk dabei. Und da sind auch sehr schöne Vinylketten drin, die ja, von der Detaillierung her mindestens genauso gut sind wie die hier aus Plastik. Das Problem ist halt nur, dass man mit denen den Kettendurchhang nicht so schön simulieren kann. Das geht natürlich mit den Einzelgliederketten viel besser. Ich habe es aber ausprobiert, also die Vinylketten würden da sehr schön drauf passen. Ja, aber ja, ich baue den Bausatz so, wie er kommt mit den Ketten. Und das Set hier, das kann ich mir mal für ja, was anderes aufsparen. Das Ausschneiden und Versäubern von den Kettenteilen nimmt zwar einige Zeit in Anspruch, aber ja, der Realismusgrad letzten Endes kaum zu überbieten. Also ich würde den Vinylketten auf jeden Fall vorziehen. Ich gebe die Teile jetzt mit einem eher langsam trocknenden Kleber zusammen, dem Revell-Kleber, weil ich baue jetzt erstmal den Strang und dann lege ich das aufs Fahrwerk drauf und lasse es dann trocknen, damit es in der richtigen Form hart wird. Die Gummibelege klebe ich erst später auf. Sobald das Ganze dann trocken ist, kann man die Kette wieder abnehmen. Wir haben die Enden ja nicht verklebt, deswegen ja, kann man hier vorne es wieder öffnen und dann
in einem Stück abnehmen. Das Aufkleben von den Gummipolstern ist auf jeden Fall mühsamer als der Zusammenbau der übrigen Kette. Aber ich finde, es geht jetzt so separat besser, als das eben alles auf einmal zu machen. Zugegeben, das Ganze ist eine ziemliche Fummelei, aber wenn es dann erledigt ist, kann man auch stolz sein auf das, was man geschafft hat. Und das Ganze sieht natürlich auch ziemlich gut aus, wie ich finde. Wenn ich die Ketten nicht am Modell habe, lege ich sie mir immer so hin, dass ich sie auch nicht verwechseln kann, weil es durchaus von Seite zu Seite unterschiedlich sein kann, dass die Kette von der rechten Seite nicht unbedingt auf die linke Seite passt. Natürlich müssen wir die Ketten auch lackieren. Das ist sehr einfach. Zunächst mal wird das Ganze schwarz grundiert. Als nächstes sprühe ich dunkelbraune Farbe leicht neblig auf, so dass es eben nicht deckt, sondern das Ganze leicht tönt. Ich finde, das ist eine gute Darstellung dieser Dreck- und Rostpatina, die sich eben auf so Panzerketten bildet. Zum Schluss werden die Gummibelege noch mit Schwarz bemalt, beziehungsweise mit dem Anthrazit. Ich finde, das Anthrazit ist eine ziemlich gute Farbe, um Reifen oder sonstige Gummibelege zu repräsentieren. Wenn das Ganze dann trocken ist, kann man die Ketten aufs Modell aufziehen wieder. Sollte irgendwas nicht mehr passen, dass irgendwie die Form aus irgendeinem Grund nicht mehr stimmt, man kann auch mit dem Föhn die Kette ein bisschen erwärmen, dadurch wird das Plastik und der Kleber ein bisschen weich und dann kann man das auch weiterhin anpassen. Finde ich ganz praktisch. So. Und jetzt wird dann noch das Ende verklebt, oder wer mag, kann auch noch an den Rädern ein bisschen Kleber auftragen und dann ist es permanent befestigt. Nun können wir uns um die Abziehbilder kümmern. In dem Zusammenhang macht es Sinn, das Modell mit ein bisschen glänzendem Klarlack zu versiegeln. Dadurch ist eben gewährleistet, dass die Abziehbilder später nicht wie Aufkleber aussehen, sondern halt wie auflackiert.
Vorsatz kommt mit dem ganzen Stapel von Abziehbildern, was ich doch recht bemerkenswert finde. Das meiste davon brauchen wir allerdings nicht. Hier jetzt auf dem kleinen Bogen sind zum Beispiel die Armaturenanzeigen drauf. Dann haben wir hier einen Bogen mit leeren Nummernschildern und den ganzen Zahlen und so weiter, womit man jegliche Kombination selber herstellen kann. Dann einen Bogen mit taktischen Zeichen von diversen Panzerdivisionen. Es sind auch diverse Symbole drauf, die eigentlich zensiert gehören. Interessant. Ja, dann noch diverse Nummern und taktische Zeichen, Balkenkreuze. Da ist auch so, man kann da mit den Nummern jegliche Kombination selber herstellen. Und dann noch ein großer Bogen mit noch mehr Nummern und noch mehr Balkenkreuzen. Da haben sie es ziemlich gut gemeint. Da ich eine ziemlich bequeme Person bin, werde ich den Bogen hier nicht verwenden, sondern ich habe da noch diverse Reste. Das ist glaube ich von Tamiya was. Nehme ich einfach hier die Nummernschilder. Interessanterweise hier auch die SS-Runen nicht zensiert. Ja, das wird offenbar nach Tageslage und Grundstimmung entschieden, was da zensiert wird und was nicht. Die Anwendung von Abziehbildern ist, glaube ich, hinreichend bekannt. Ich zeige es trotzdem mal, wie ich das mache. Ich schneide die mal so grob aus. Manche schneiden die auch mit dem Skalpell genau aus, damit der Trägerfilm weggeht. Kann man machen, wie man will. Dann befeuchte ich die kurz mit ein bisschen Wasser und lasse es ein bisschen einwirken. Das kann 1-2 Minuten dauern. So, die Abziehbilder sind angelöst, wie man sieht, sind beweglich auf dem Transferfilm. Jetzt mache ich Folgendes. Ich schnapp mir hier so ein Abziehbild, trockne es ein bisschen ab und positioniere es auf dem Modell. Dann drücke ich es ein bisschen an mit dem Q-Tip. Ungefähr so. Und dann kommt Microsol zum Einsatz. Das trage ich mit dem Pinsel auf. Microsol ist ein Weichmacher für Abziehbilder. Und dadurch erreichen wir dann hoffentlich, dass die Abziehbilder aussehen wie auflackiert und nicht wie ein Aufkleber. Man kann da noch ein bisschen schieben, wenn man will, aber nicht allzu lange, weil durch das Microsol werden die Abziehbilder sehr brüchig. Ja. Hat einfach der Weichmacher seinen Effekt. Also wenn möglich, nicht mehr berühren, auch wenn es ein bisschen Falten werfen sollte und so, das ist nicht so wichtig. Das zieht sich von selber gerade. Für den Fahrerstand, die habe ich nicht aufgetragen, weil erstens käme ich da nicht sonderlich gut hin und zweitens ist es nicht sichtbar später. Das sind 2 Figuren davor, da kommt hier noch ein Dach drauf, also wenn nicht einer auf einer Ausstellung ein Endoskop dabei hat und das da reinhält, dann wird er das auch nie bemerken und mich stört es auch nicht, wenn es nicht da ist, finde ich, ist völlig untergeordnet, wenn man es nicht sehen kann. Interessanterweise waren die Zahlen hier an der Seite zu groß, das heißt hier auf diesen Brettern sind die oben und unten ein bisschen übergestanden. Habe ich einfach Folgendes gemacht, mit dem Messer vorsichtig abgekratzt. Das ging ziemlich gut und auf die Art und Weise haben wir da auf jeden Fall nichts mehr überstehen. Jetzt kommt eine zweite Schicht Glanzlack drüber. Dadurch werden die Abziehbilder versiegelt, denn hier kann nichts mehr passieren. Sind ja doch relativ empfindlich. Und zum anderen hat es auch den Vorteil, dass wir dann
bei der Alterung, beim Wash und so weiter, dass da eben das Wash schön rinnt, weil die Oberfläche einfach viel glatter ist. Bei einer matten Oberfläche ist der Effekt ein bisschen anders. Da rinnt das Wash nicht so schön. Das Fahrzeug ist jetzt sozusagen fabrikneu und das wollen wir jetzt mit der Alterung ändern. Bei der Alterung fange ich immer mit einem Wash an. Das finde ich ist ein gemütlicher Beginn. Ich habe hier in diesem Schälchen schwarze und braune Ölfarbe. Das ist von MIG 502. Abteilung. Das sind, wie ich finde, für den Modellbau recht gut zu verwendende Ölfarben. Und die rühre ich jetzt zu einem Wash an mit ein bisschen Feuerzeugbenzin. Das verdünnt die Ölfarben ziemlich gut und ist auch nicht teuer. So, dann mische ich das mal. Also man kann das Wash sich anrühren, wie man es braucht. Ein bisschen kräftiger oder ja, ein bisschen schwächer. Das ist eigentlich vollkommen abhängig von dem jeweiligen Kontext von dem Fahrzeug. So, und jetzt lasse ich das mal übers Modell laufen. Und das akzentuiert dann die ganzen Vertiefungen, Details und so weiter. Das Ergebnis sieht natürlich noch ein bisschen unordentlich aus. Das Schöne ist aber, dass sich die Ölfarben mit ein bisschen Feuerzeugbenzin jederzeit reaktivieren lassen. Das heißt, wir machen das Modell noch ein bisschen sauber mit einem befeuchteten Papiertuch oder mit so einem Q-Tip oder auch ein weicher Flachpinsel geht auch. Und dann entfernen wir überschüssiges Wash hier und da und dann kriegen wir den Effekt, den wir haben wollen. Das nimmt allerdings eine gewisse Zeit in Anspruch. Ich finde aber, dass das sich sehr schön steuern lässt und dadurch kriegt man eigentlich immer den Effekt, den man haben will. Ich persönlich bekomme mit den selbstgemischten Washes aus Ölfarben und Feuerzeugbenzin immer die schönsten Ergebnisse. Einfach allein schon durch die Tatsache, dass man einfach individuell anpassen kann, was für Farben da drin sind.
ob man nur schwarz nimmt oder eine Mischung aus schwarz und dunkelbraun. Das hat schon einen ziemlich großen Effekt eigentlich. Durch das Wash glänzt das Modell nicht mehr so stark wie vorher, aber es ist immer noch zu glänzig für meinen Geschmack, deswegen bekommt es noch einen leichten Auftrag mit Matt 2. Das ist ein matter Klarlack. Der nächste Schritt bei der Alterung sind die Lackschäden oder das Chipping, ja, wie man das auch neudeutsch nennt. Da muss man sich erstmal vergegenwärtigen, ja, wie praktisch der Lack von dem Fahrzeug aufgebaut war. Also, ja, unten natürlich Metall. Dann war da so ein rotbrauner Rostschutzlack drauf. Auf diesen Lack war dann die sandgelbe Grundfarbe gesprüht und auf der Grundfarbe dann die Tarnung, in dem Fall ja, die grünen Streifen. Wenn wir also dann Lackschäden von verschiedener Stärke da eben darstellen wollen, muss man das eben berücksichtigen, dass es da so eine gewisse Reihenfolge gibt. Das heißt, leichte Lackschäden machen wir mit aufgehelltem Sandgelb, da habe ich ein bisschen Weiß dazu. Und wie man das aufträgt, ist eigentlich wieder Geschmackssache. Manche bevorzugen dann einen dünnen Pinsel. Ja, ich nehme zum Beispiel auch sehr gern so einen Schwamm her oder Schaumstoff oder auch Q-Tip. Funktioniert auch recht gut. So, ich habe hier ein bisschen Farbe am Schaumstoff hängen und das tupfe ich jetzt einfach mal ganz vorsichtig auf. Das ist sozusagen die leichteste Beschädigung vom Lack, wo man nur die Oberfläche ein bisschen verkratzt hat. Sieht es der Effekt recht subtil. Ich bin immer der Meinung, dass weniger mehr ist. Also lieber ein bisschen vorsichtiger arbeiten. Bei so Lackschäden kann man es leicht übertreiben. Und es ist halt immer gefährlich, dass es dann schnell unrealistisch wird. Bei den nächsttieferen Kratzern sieht man dann die rotbraune Rostschutzlackierung. Und dazu verwende ich Matt 37 und das male ich vorsichtig mit einem Pinsel auf. Da suche ich mir dann schon so Flecken aus, wo schon ziemlich groß sind, und da rein male ich dann mit Rot ein bisschen so ein Klecks, dass man da eben die Rostschutzfarbe sieht.
Der Effekt sieht recht überzeugend aus. Natürlich trägt man diese roten Flecken noch etwas spärlicher auf wie die sandgelben. Von den tiefsten Lackschäden, bei denen das blanke Metall rauskommt, malen wir dann nur noch ganz wenige auf. Vornehmlich beim Fahrwerk, dort wo einfach mehr bewegliche Teile sitzen. Dann werden alle metallenen Teile am Modell noch mit Silber trocken gemalt. Das ist, glaube ich, ein Effekt, den die Kamera jetzt nicht schafft aufzunehmen. Das mache ich recht gern, weil das einfach der Oberfläche noch so einen leichten metallischen Glanz gibt. Ja, ich weiß jetzt nicht, ob die Kamera den Effekt zeigen kann. Also hier sieht man es ein bisschen. Und bei den Sturmbrücken auch ein wenig. Also sehr subtiler Effekt, aber ich finde, der gibt dem Modell doch eine Menge an Gewicht und sorgt auch für die optische Täuschung, dass eben aus Plastik Metall wird. Auf beiden Seiten vom Fahrzeug befinden sich auch hier diese Holzplatten. Die möchte ich auch noch ein bisschen absetzen, optisch. Und da verwende ich jetzt von AK Interactive das Holzwash. Das ist ziemlich dunkel, aber wenn man da so einen leichten Auftrag gibt, finde ich, sieht das ganz schön aus. Anschließend kann man die Fläche noch ein bisschen mit brauner Farbe trocken malen oder wie ich das mache, einfach mit einem feinen Pinsel ein bisschen so irregulär die Farbe auftupfen. Das soll dann einfach das Holz darstellen, das unter der Farbe ein bisschen durchscheint oder wo der Lack einfach ein bisschen abbröselt. An die Auspuffanlage möchte ich auch noch ein bisschen Rost auftragen, allerdings nicht übermäßig viel. Ich habe da in dem Museum neulich ein Fahrzeug gesehen, was ich da ziemlich interessant fand. Und so in der Art möchte ich das auch machen. So ein bisschen Rost, aber eben nicht zu viel. Dazu habe ich jetzt hier wieder ein bisschen Schaumstoff und Matt 83 Rost. Und das tupfe ich da ein bisschen hier auf, ganz leicht. Nur damit es da ein bisschen so ein, wie soll man sagen, eine Art Flugrost gibt. Anschließend gebe ich da noch ein kleines Wash drauf, und zwar von MIG des Streaking Effekts. Dasselbe Zeug kann man auch verwenden, um Verlaufsspuren vom Rost darzustellen. Das ist auch relativ einfach zu machen. Man macht einen kleinen Punkt, ungefähr so, und dann kann man einen Q-Tip verwenden und das nach unten auswischen, dass eben diese Verlaufsspur entsteht. Das ist mal ein bisschen stärker, mal ein bisschen subtiler. Fällt immer recht unterschiedlich aus, der Effekt. Mit diesen Verlaufsspuren wäre ich aber vorsichtig, da kann man es auch leicht übertreiben.
Um Dreck und Staub am Modell zu repräsentieren, verwende ich Erde aus dem Garten. Habe ich jetzt hier möglichst fein gesiebt. Und das Ganze mische ich mir mal an zu einer Pampe, die ich dann aufs Modell schmiere. Erst gebe ich ein bisschen Holzleim dazu. Und dann kommt Wasser. Und zwar ziemlich viel, weil ich das im Prinzip so wie ein Wash-Auftrag. Also Verschmutzung mit echtem Dreck, das ist eine Sache, die ich seit einer Weile schon betreibe und das Ergebnis gefällt mir immer sehr gut. Ich finde, es sieht natürlicher aus wie Pigmente und man kann das auch ein bisschen besser steuern. Gut, dann schmiere ich das Modell mal komplett damit ein. Der Effekt ist natürlich ziemlich stark, aber das ist kein Problem. Man kann das jederzeit wieder mit Wasser anlösen. Der Leim ist wasserlöslich und man kann dann mit einem Borstenpinsel, der befeuchtet ist, das ganz leicht wieder abrubbeln bis zu dem Punkt, wo man sagt, so passt's. Ja. Da kann es sein, dass man 2 oder 3 Versuche braucht, bis es stimmt, weil man wahrscheinlich beim ersten Mal nicht genügend Erde und so wieder abnimmt. Aber es bleibt immer ein bisschen was zurück, was dem Modell so ein staubiges Aussehen gibt. Und das finde ich eigentlich ziemlich schön. Sieht es dann aus. Ich habe 2 Anläufe gebraucht, bis es dann gepasst hat. Also 2-mal den Dreck abschrubben. Und ich finde, das ist eine äußerst billige Methode. Man kann nichts falsch machen, weil sich es einfach komplett entfernen lässt wieder mit Wasser. Und ich finde auch, ein weiterer Vorteil gegenüber der Verschmutzung mit Pigmenten ist, dass einfach keine Details sozusagen aufgefressen werden. Pigmente haben irgendwie die Eigenschaft, dass sie irgendwie die Details einfach zuschütten. Also auch diese ganze Bemalung, wie zum Beispiel die Lackschäden und so weiter, das wirkt meiner Meinung nach nicht mehr so schön, wenn man da Pigmente verwendet. Bei der Erde hingegen, weiß auch nicht warum, aber das ist einfach viel subtiler und dünner, da fällt es nicht negativ auf. Das lässt alles noch wirken, es verstaubt einfach nur ein bisschen. Am Fahrwerk habe ich so gut wie gar nichts abgenommen, weiter oben natürlich viel mehr. Also das lässt sich einfach sehr schön steuern. Bin doch ziemlich begeistert von dem Ergebnis. Mit der weiteren Verschmutzung warte ich noch, bis es mit dem Diorama weitergeht
weil danach richtet sich natürlich noch, ob noch mehr Dreck ans Fahrwerk kommt oder ob wir da irgendwie nur feuchten Schlamm darstellen wollen. Das hängt halt davon ab, aber vorläufig bleibt es mal da dabei. Also wenn ich das Modell jetzt einfach nur dann ins Regal stellen würde, würde ich sagen, ja, mehr brauche ich bei der Alterung nicht tun. Nun endlich ist der Moment gekommen, wo die Besatzungsfiguren ins Modell eingeklebt werden können. Damit wäre das Halbkettenfahrzeug fertig. Ja, der Bausatz sicherlich nicht ganz einfach, aber ja, man bekommt ihn doch ganz gut zusammen, wenn man ein paar Sachen beachtet. Ich bin mit dem Ergebnis soweit sehr zufrieden. Ist ja ungefähr so geworden, wie ich mir das auch vorgestellt habe. Eine Sache, die ich mir vielleicht noch vorbehalte zu ändern, ist, dass ich da noch ein bisschen Gestrüpp und Zweige auf dem Fahrzeug befestige. Ja, wie ihr vielleicht wisst, das war ziemlich typisch für die deutschen Fahrzeuge an der Westfront zu der Zeit, ja, weil einfach die Bedrohung durch Jagdbomber und so ziemlich groß war. Im nächsten Teil kümmern wir uns dann um das Diorama. Das wird sicherlich auch nicht ganz unaufwendig, aber finde ich, ist immer wieder eine schöne Sache, sowas zu bauen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr konntet was lernen. Wir sehen uns wieder im nächsten Video. Euer Amiga Barkas.